Kulturell ist bei uns natürlich auch einiges geboten. Es gibt einen Schützenverein, Krieger- und Veteranerverein, Obst- und Gartenbauverein, Sportverein, Burschenverein, Schützenverein und Grundschule. Na, und seit Kurzem gibt's bei uns einen neuen Golfplatz mit acht Löcher. Also es sind sogar neun Löcher mit dem Vorstand, aber Leit, und was vor allem, was mir haben in Hausen, Leit, Hausen hat a super Kanalisation. Da müsst's eh Stoder um München, Perlach, Vilshofen, Sauerlach, Unterhaching, Moosach, Allach, Obermenzing, Vaterstetten, müsst's da ganz weit umeinander fahren, bis ihr irgendwo hinkommt, wo sie so a super Kanalisation hingestellt haben in Hausen. Weil sie haben gesagt, gut, bauen wir a Kanalisation oder bauen wir keine Kanalisation? Gut, wir bauen a Kanalisation, aber wenn wir a Kanalisation bauen, dann bauen wir a super Kanalisation. Absolut, da wird nicht rumgespart, also, und muss a tipptopp super Sache werden. Absolut. Dass ich kurz erkläre, was der Stoffel damit meint. Also Hausen hat ja, wie gesagt, wie schon erwähnt, so 800 Einwohner, ein bissel drüber. Und die neue Kanalisation hat über 20.000 Anschlussmöglichkeiten. Wirklich absolut super Sache, Leit. Die ganze Kanalisation kommt ohne Pumpen aus. Also es ist ein super natürliches Gefälle drinnen. Keine einzige Pumpen in der ganzen Kanalisation. Absolut. Unser Bürgermeister hat eine Baufirma. Absolut. Aber ein Verein ist euch bestimmt nicht entgangen, ist jetzt noch nicht erwähnt worden, und das ist der wichtigste Verein im Dorf, und dem wollen wir jetzt gleich am Anfang ein Lied widmen, das ist die Freiwillige Feuerwehr von Hausen. Und losgehen tut das Lied mit der offiziellen Hymne der FFW Hausen. Wir sind die tapfersten Bayern, wem tut's vor gar nichts grausen. Jawohl, das sind die Männer von der Feuerwehr von Hausen. In ihrer schneidigen Uniform wird jede Woch trainiert. Bei jedem Festumzug wird mit der Fahne mitmarschiert. Und wenn im Dorf ein Bierzelt steht, wo ist die Feuerwehr? Draußen auf den Straßen und regelt den Verkehr. Was wär denn unser Hausen, wenn wir die Feuerwehr nicht hätten? Feuerwehren schützen, Feuerwehren löschen, Feuerwehren retten. Letzt Jahr am Sonntag Todesgefahr, ein Wepsennest ausgenommen. Beim Stanglwirt im Biergarten, in der Früh sind sie erscht heimgekommen. Und eine Ölspur haben's beseitigt, vom Mofa vom alten Pfund. An der Kreisstraße war Totalsperre, geschlagene 13 Stunden. Und wie's die Katz vom Lehrer vom Kirchendach geholt haben, hockt sich das Saufviech untern Einsatzwagen und beim Wegfahren fahren se's zusammen. Wie ein Datschi hat's ihn zusammengebatzt, den Mistkater auf die Straßen. Feuerwehren schützen, Feuerwehren löschen, Feuerwehren müssen sich blöd anreden lassen. Endlich ist Sirene gegangen, die Hähnerfarm in Ried hat brennt. Mit wild entschlossene Gesichter sind sie zum Einsatzwagen hingerennt. Mit Blaulicht sind sie gleich losgerast in einem Mordskaracho. Doch wie sie kommen, waren 20 andere Feuerwehren schon da. Vereinigt haben's noch neigespritzt, sie haben sich selber übertroffen. Verbrennt ist kein einziges Händel, 20.000 sind ersoffen. Die waren doch eh total verschissen, die Hühnerkäfigzellen. Feuerwehren schützen, Feuerwehren löschen, Feuerwehren kämpfen gegen Salmonellen. Jetzt haben sie einen neues Feuerwehrhäusl herrlich anzuschauen. Mit einem Zirbelstüberl und Computerübungsraum. A Whirlpool werd dann neibaut, drum in der zwoaten Etage. Und für den neuen Spritzenwagen a super Tiefgarage. Das Ganze für 8 Millionen, was heißt da Gold nausschmeißen? Weil für den Kindergarten ka Gold da is, dann die andern s Mei aufreißen. Doch auf unsern neuen Bürgermeister kann die Feuerwehr voll zählen. Feuerwehren schützen, Feuerwehren löschen und Feuerwehren wählen.